Moin Moin vom schönen Niederrhein. Wir sind die Rebel Tail Band und freuen uns auf das großartige Schlagerfest, die Schlagerparade in Chur, Chur. Entschuldigung, mit dem Schweizer Deutsch, da habe ich ihn noch nicht so. Ganz genau, also in Chur am 30.09. spielen wir auf in Chur und wir freuen uns tierisch auf euch und hoffen euch zu sehen, zu treffen und mit euch feiern zu können. Wir lieben Schlager. Ganz genau. Bis dahin, die Rebel Tail Band. Macht's gut. Tschau. Tschüss.